Seit Jahren erzählte man uns, dass mit dem Alter Energie, Nähe und Lebenslust langsam verschwinden. Doch der Körper funktioniert anders. Vitalität in der Madurez geht nicht verloren. Sie wartet auf die richtigen Signale. Eines der wirksamsten ist winzig, unsichtbar und dennoch entscheidend für die Durchblutung: Stickstoffmonoxid, kurz NO. Heute lade ich dich zu einem einfachen Morgenritual ein, das nur 5 Minuten dauert und dennoch spürbare Veränderungen in deinem Wohlbefinden, deiner Kreislaufkraft und deiner Gesundheit im Intimbereich anstoßen kann. Kein Hokuspokus, keine Pillen, keine komplizierten Pläne. Nur Lebensmittel, Timing und ein klares Verständnis, warum dieses Ritual wirkt. Stell dir vor, du beginnst den Tag nicht im Leerlauf, sondern mit einer sanften Zündung für deine Gefäße. Dieser Start besteht aus 4 Bausteinen, die sich gegenseitig verstärken: rote Beete oder ihr Saft, eine Handvoll Rucola, einige Granatapfelkerne oder ein kleiner Schluck reiner Granatapfelsaft und eine Tasse ungesüßter Kakao aus echtem Kakaopulver. Die Logik dahinter ist einfach: rote Beete und Rucola liefern Nitrate, die Bakterien in deiner Mundhöhle in Nitrite umwandeln, aus denen der Körper NO bildet. Granatapfel bringt Polyphenole mit, die dein Endothel, also die innere Auskleidung deiner Blutgefäße, schützen. Kakao steuert Flavanole bei, die die Gefäßantwort unterstützen. Zusammen ergibt das einen Morgenimpuls, der die Elastizität deiner Gefäße fördert und damit den Fluss dorthin bringt, wo er gebraucht wird. Ins Gehirn für Klarheit, in die Muskulatur für Bewegungsfreude und in die feinsten Gefäße, die für dein Vertrauen in der Partnerschaft eine große Rolle spielen. Bevor wir in die Details gehen, benenne ich kurz die Alltagsprobleme, die viele ab einem gewissen Alter kennen. Kalte Hände und Füße, langsames Gehen, warm werden nach dem Aufstehen, ein schwerer Kopf, kurze Atemwege bei den ersten Schritten und ein unausgeglichener Tagesstart. Nicht selten kommt ein stilles Unbehagen dazu. Die Sorge, dass die eigene männliche oder weibliche Vitalität nachlässt. Dieses Gefühl nagt, macht zurückhaltend, bremst Gespräche mit dem Partner oder der Partnerin aus. Und doch hat viel davon mit Durchblutung, Nervenreflexen und Gefäßtonus zu tun, Faktoren, die beeinflussbar sind. Das Ziel ist nicht, den Abend zu retten, sondern den Tag so zu beginnen, dass der Körper von früh an mit dir arbeitet. Der Ablauf ist klar und knapp, damit du ihn ohne Nachdenken integrieren kannst. Nimm zuerst 60 bis 120 Milliliter rote Betesaft als kleinen Shot. Iss anschließend eine Handvoll Rucola auf einer Scheibe Vollkornbrot oder pur als schneller Happen. Streue 2 bis 3 Esslöffel Granatapfelkerne darüber oder trinke 100 bis 150 Milliliter reinen Granatapfelsaft. Schließe mit einer Tasse ungesüßtem Kakao ab. Heißes Wasser oder ein ungesüßtes Pflanzengetränk, ein Esslöffel stark entöltes Kakaopulver, wer mag einen Hauch Zimt. Alles zusammen dauert kaum 5 Minuten. Dieser Ablauf ist absichtlich so simpel, denn Routine schlägt Willenskraft. Ein kleiner Tipp, der viel bewirkt: Verzichte in der Stunde davor auf stark antiseptische Mundspülungen. Die Bakterien in deinem Mund sind hier Verbündete, nicht Gegner. Sie helfen bei der Umwandlung von Nitrat zu Nitrit, der erste Schritt in der NO-Kaskade. Warum diese Kombination wirkt, lässt sich in einem Satz fassen: Du gibst deinem Endothel am Morgen ein klares Signal, sich zu entspannen. Entspannen heißt hier: Gefäße können sich weiten, der Fluss nimmt zu und Gewebe wird besser versorgt. Das spürst du zunächst an kleinen Zeichen. Die Hände werden schneller warm. Die Füße fühlen sich lebendiger an. Der Kopf wird leichter. Die ersten Schritte aus der Tür fallen freier. Diese Veränderungen sind keine Einbildung. Sie sind die Sprache deines Körpers, wenn er genügend No zur Verfügung hat. Mit einigen Tagen Regelmäßigkeit summieren sich diese Zeichen zu einem spürbaren Unterschied in deiner Tagesenergie. Ein weiterer Vorteil zeigt sich dort, wo Feinregulation zählt, im Intimbereich. Ich spreche darüber mit Respekt,
Denn es geht um Lebensqualität, nicht um Leistung. Gewebe, das gut durchblutet ist, reagiert zuverlässiger auf Signale des Körpers. Wer morgens den Gefäßtonus günstig beeinflusst, bereitet leise und kontinuierlich die Basis für Vertrauen am Abend. Das ist kein Sofortknopf. Es ist die Pflege eines biologischen Fundaments. Viele berichten, dass allein das Bewusstsein, aktiv etwas Sinnvolles zu tun, die innere Sicherheit stärkt. Sicherheit entspannt. Entspannung verbessert den Fluss. Und so entsteht ein positiver Kreis, der ohne große Worte in die Beziehung hineinwirkt. Auch dein Kopf profitiert. Wenn das Gehirn früh am Tag einen sanften Sauerstoff- und Nährstoffschub erhält, weicht die morgendliche Benommenheit schneller. Der Kakao spielt hier eine doppelte Rolle. Seine Flavanole unterstützen die Gefäße und viele Menschen empfinden ihn als freundlichen Anker, der Wärme und Fokus verbindet. Eine Tasse, kein Zucker, kein Schnickschnack. Du wirst merken, dass To-Dos am Vormittag leichter von der Hand gehen, wenn dein Kreislauf nicht hinterherhinkt. Der nächste Baustein ist die Stabilität des Blutdrucks im gesunden Rahmen. Ein reaktionsfreudiges Endothel reguliert Druckschwankungen flexibler. Das heißt nicht, dass dieses Ritual Medikamente ersetzt, es heißt, dass du deinem System regelmäßig eine hilfreiche Koregulation anbietest. Mit den Jahren neigen Gefäße dazu, steifer zu werden. Dein 5-Minuten-Start ist die tägliche Erinnerung an Flexibilität. Und Flexibilität der Gefäße ist ein junges Verhalten, unabhängig vom Geburtsjahr. Dazu kommt Bewegung. Nicht als Extraaufgabe, sondern als kurzer Impuls direkt nach dem No-Start. 3 bis 5 Minuten gemütliches Gehen, Treppe statt Aufzug, ein paar Schulterkreise am offenen Fenster. Diese Mini-Aktivierung schickt noch einmal eine Nachricht an deine Innenhaut. Hier geht es lang, bitte folgen. Das Zusammenspiel aus Nahrungsimpuls und Bewegung ist einfach und wirkungsvoll. Es wirkt wie der Doppelklick auf die NO-Botschaft. Damit aus einem guten Vorsatz eine stabile Routine wird, brauchst du Orientierungspunkte, die Fortschritt messbar machen. Beobachte in den nächsten 14 Tagen 4 Signale. Wie schnell werden deine Hände am Morgen warm? Wie fühlen sich deine Füße in den ersten 10 Minuten an? Wie klar ist dein Kopf in der Stunde nach dem Frühstück? Und wie erlebst du dein Vertrauen in der Partnerschaft, nicht als Zahl, sondern als Gefühl von Zugewandtheit, Ruhe und Vorfreude auf gemeinsame Zeit? Notiere dir jeden Abend ein paar Worte dazu. Diese kurzen Einträge geben dir Rückmeldung und machen den Unterschied sichtbar, den du sonst leicht übersiehst. Ich lade dich zu einem kleinen 2-Wochen-Fahrplan ein, der immer beim Einfachen bleibt. In den ersten 3 Tagen hältst du dich an die Grundformel. Rote Beete-Shot, Rucola, Granatapfel, Kakao. Kein Feilen, kein Optimieren. Lass deinen Körper ankommen. Vom 4. bis zum 7. Tag fügst du eine Scheibe Vollkornbrot mit einem Teelöffel Olivenöl unter dem Rucola hinzu. Das bisschen Fett hilft, bestimmte Pflanzenstoffe aufzunehmen und verhindert, dass der Blutzucker unnötig springt. In der 2. Woche, also ab Tag 8, ergänzt du den kurzen Spaziergang direkt nach dem Frühstück, 3 bis 5 Minuten genügen. Du wirst feststellen, dass schon diese kleinste Dosis Bewegung den Kreislauf noch einmal freundlich anhebt. Bleib in dieser 2. Woche außerdem bei der Reihenfolge. Erst rote Beete, dann Rucola und Granatapfel, zum Schluss der Kakao. Diese Reihenfolge ist mehr als Pedanterie. Sie unterstützt die NO-Kaskade genau dort, wo sie ansetzt. Im Mund, im Magen, im Blut. Vielleicht fragst du dich, ob es Alternativen für Tage gibt, an denen nicht alles verfügbar ist. Ja, es gibt pragmatische Ausweichmöglichkeiten, ohne das Prinzip zu verlieren. Rucola lässt sich durch Babyspinat ergänzen, wenn du die nitrathaltige Basis sichern willst, auch wenn Rucola meist die stärkere Wahl ist. Statt frischer Granatapfelkerne kannst du 100% Granatapfelsaft in kleiner Menge verwenden. Wichtig ist, dass er ungesüßt und rein ist. Beim Kakao gilt: echtes,
stark entöltes Pulver. Keine Instantmischungen. Für die rote Beete ist der Saft die schnellste Option, doch ein kleines Stück vorgegarte rote Beete mit etwas Zitronensaft funktioniert ebenfalls. Das Ziel bleibt, den Morgen mit Nitrat und Polyphenolen zu beginnen, nicht die perfekte Küche zu spielen. Ein leiser, aber wichtiger Punkt betrifft die Mundhygiene. Du sollst nicht auf Zahnpflege verzichten, ganz im Gegenteil. Es geht um das Timing stark antiseptischer Spülungen. Wenn du sie direkt vor dem Frühstück nutzt, nimmst du den Bakterien in deiner Mundhöhle die Chance, Nitrat in Nitrit umzuwandeln. Plane diese Spülung entweder später am Vormittag oder am Abend ein. Normale Zahnpflege mit Bürste am Morgen ist völlig in Ordnung. Du arbeitest hier mit deinem Körper und seiner Biologie zusammen, nicht dagegen. Sprechen wir über den Abend, auch wenn unser Ritual am Morgen liegt. Eine leichte, frühe Abendmahlzeit macht es deinem Kreislauf am nächsten Tag leichter. Zu späte, schwere Mahlzeiten erzeugen häufig Trägheit am Morgen und stören die feine Gefäßregulation. Achte in den letzten Stunden vor dem Schlafen auf Ruhe im Verdauungssystem. Das zahlt morgens ein. Mit gutem Schlaf und einem leichten Bauch wacht dein Gefäßsystem williger auf. Das ist kein Verzichtsprogramm, sondern eine freundliche Vorbereitung auf den nächsten Tag. Vielleicht hilft dir ein Bild. Stell dir deine Gefäße als ein Netz von Wegen vor. Manche sind Autobahnen, manche kleine Pfade. No ist das Signal, das die Schranken hebt, wenn du sie heben möchtest. Der 5-minütige Start drückt morgens genau diesen Knopf. Du musst dafür nicht deine gesamte Lebensweise umkrempeln. Du brauchst nur ein verlässliches kleines Fenster, in dem du deinem Körper sagst, hier ist der Weg, bitte öffnen. Mit der Zeit reagiert das System schneller, so wie ein eingespielter Ablauf am Arbeitsplatz. Routine schafft Effizienz, auch im Inneren. Jetzt möchte ich dir 3 inspirierende Kurzgeschichten erzählen, die zeigen, wie unterschiedlich Menschen von dieser Routine profitieren können und trotzdem alle demselben Prinzip folgen. Ein Mann, Mitte 60, ein stiller, praktischer Typ, begann skeptisch. Er hatte kalte Hände seit Jahren und schob es auf schlechte Zirkulation, ist halt so. Nach 10 Tagen mit dem NO-Start beschrieb er seine Hände morgens als nicht mehr glasig kalt, eher neutral warm. Kein Spektakel, keine großen Worte. Doch er begann den Hund gleich nach dem Kakao 5 Minuten länger auszuführen. Es geht einfach leichter los, sagte er. Diese 5 Minuten wurden zu 10, ohne Plan, nur weil es sich stimmig anfühlte. Die Veränderung begann klein, blieb aber spürbar. Eine Frau. Anfang 70, die ihre Gesundheit im Intimbereich mit Feingefühl begleitete, erzählte nach 2 Wochen, dass sie sich abends ruhiger und zugewandter fühlte. Ich habe den Druck rausgenommen, weil ich morgens das Gefühl habe, etwas Gutes für meinen Körper getan zu haben. Ihr Partner bemerkte, dass Gespräche entspannter wurden und dass Nähe wieder nach Neugier roch, statt nach Sorge. Der NO-Start war nicht der einzige Faktor, aber er war der tägliche Beweis, dass die Basis gepflegt wurde. Diese innere Sicherheit wirkte leise, aber tief. Und da war ein Großvater Ende 60, der mit seinen Enkelkindern mithalten wollte. Er fand in der Kakaotasse seinen Verbündeten. Der kleine Morgenblock mit rote Beete, Rucola, Granatapfel und Kakao wurde sein Boxenstopp. Nach einigen Tagen sagte er, ich komme besser vom Sofa hoch. Das ist ein einfacher Satz, doch er steckt voller Leben. Besser vom Sofa hochzukommen heißt, dass Gelenke, Muskeln und Kreislauf miteinander sprechen. Und wer tagsüber leichter in Bewegung kommt, schläft oft tiefer und fühlt sich abends präsenter, auch in der Partnerschaft. Damit der NO-Start jeden Tag gelingen kann, bereite 2 Dinge vor. Erstens, lagere rote Betesaft in kleinen Flaschen oder fülle ihn sonntags in kleine Glasfläschchen für die Woche ab. Wenn die Portion bereitsteht, gibst du der Bequemlichkeit keine Chance. Zweitens, stelle Rucola, Kakao und ein Glas mit Granatapfelkernen zusammen an einen festen Platz im Kühlschrank oder in Sichtweite.
das Auge führt die Hand. Je weniger du morgens suchen musst, desto leichter passiert es einfach. Diese Ordnung ist Teil der Methode. Behalte außerdem die Reihenfolge bei, denn sie ist Teil des Mechanismus. Beginne mit der rote Beete, dann das Blattgrün, dann der Granatapfel und beende den Ablauf mit dem Kakao. Wenn du das täglich wiederholst, baust du ein klares Muster auf, das der Körper erkennt. Muster sind für den Körper wie vertraute Wege im Wald. Sie geben Sicherheit und sparen Energie. Und wenn etwas Energie spart, machst du es eher wieder. Zum Thema Salz und Flüssigkeit am Morgen nur 2 Sätze, damit alles rund wird. Trinke kurz nach dem Aufstehen ein Glas lauwarmes Wasser. Das hilft dem Kreislauf, den Übergang in den Tag zu finden. Würze dein Frühstück moderat. Zu viel Salz am Morgen macht es den Gefäßen schwieriger, elastisch zu reagieren. Fein dosiert ist es unproblematisch, Übermaß bremst. Halte dich an den Mittelweg. Was, wenn du unterwegs bist? Packe 2 Elemente ein, die am tragfähigsten sind. Ein kleines Fläschchen rote Betesaft und einen Beutel mit Kakaopulver plus einem Löffel. Rucola und Granatapfel findest du in vielen Bäckereien und Supermärkten to go. Zur Not ersetzt eine kleine Portion Babyspinat den Rucola. So bleibt dein Ritual mobil. Ein Ritual, das nur zu Hause funktioniert, verliert im Alltag an Kraft. Ein Ritual, das im Rucksack Platz hat, überlebt jede Woche. Wenn wir über Intimität in der Madurez sprechen, sprechen wir über Vertrauen, Würde und Präsenz. Die Sprache, die wir wählen, prägt die Erfahrung. Deshalb sage ich bewusst, es geht um Gesundheit im Intimbereich, um Vitalität und um die stille Freude, die entsteht, wenn der Körper mitspielt. Der 5 Minuten No-Start ist ein Beitrag dazu, nicht die ganze Geschichte. Er öffnet Türen, die du mit Achtsamkeit, Dialog und Zuneigung durchschreitest. Nähe wächst, wo Druck sinkt und Bewusstsein steigt. Dieses Morgenritual senkt Druck und hebt Bewusstsein. Im ganz wörtlichen wie im übertragenen Sinn. Zum Schluss fasse ich die Essenz in einem Satz. Starte jeden Morgen 5 Minuten lang mit Nitrat und Polyphenolen, um deine Gefäße freundlich zu wirken, deine Tagesenergie zu stabilisieren und die Grundlage für Vertrauen in der Partnerschaft zu stärken. Es ist nie zu spät, Vitalität in der Madurez zurückzuholen, denn Gefäße lernen ihr Leben lang. Beginne morgen. Halte es 14 Tage durch. Schau, was sich verändert. Atme die Ruhe ein, die kommt, wenn du dir sagst, ich tue jetzt etwas Einfaches, das wirkt. Wenn dich klare, natürliche Gewohnheiten unterstützen, nimm dieses Ritual in deinen Alltag auf. Teile deine Erfahrungen mit Menschen, die dir wichtig sind. Und bleib neugierig auf das, was dein Körper dir zurückmeldet. Und wenn dich das heute inspiriert hat, lade ich dich ein, darüber zu sprechen, was dir gut getan hat, was du angepasst hast und was du als nächstes ausprobieren möchtest. Vitalität liebt Aufmerksamkeit. Und du hast gerade damit begonnen.